Im Laufe des Tages oft gehört, dass einige gesagt haben, letztes Jahr seien hier mehr Menschen gewesen. Ich sehe da kein Problem drin, dass wir vielleicht dieses Jahr mal nicht so viele Menschen sind. Das Ganze ist ein Prozess und das, was wir jetzt sehen, die Früchte werden wir erst in 10, 20 Jahren vielleicht ernten. Und wenn mal irgendwie ein Jahr die Ernte nicht so gut ist, dann ist sie vielleicht im nächsten Jahr wieder besser, wenn sich die Wetterlage ändert. Also lasst euch davon nicht entmutigen. Ich habe ein neues Album, Teil vom System. Und mit dem ersten Song, Teil vom System, möchte ich auch beginnen und damit alle Leute ansprechen, die leider heute nicht hier sind. Aber vielleicht erreichen wir sie in Zukunft. Okay, Musik ab bitte. Yeah. Sagen Sie, arbeiten Sie hart für Ihr Geld oder macht Ihr Geld für Sie die Arbeit? Sind Managergehälter schuld am Leid der Welt oder sind Sie selbst Teil der Wahrheit? Glauben Sie Anne Will oder Wikileaks? Recherchieren Sie, was RTL berichtet? Sind alle Verschwörungsfanatiker Freaks oder haben Sie je die Quelle gesichtet? Sagen Sie, holen Sie die Langeweile ein oder schalten Sie gerne auf private Sender? Sind Liebesglück und Treue mehr zum Schein oder sitzen Sie am Rechner mit einem harten Ständer? Glauben Sie an die lokale Realität oder ans Globale an einem Konferenzsaal? Sind Sie weder vor der eigenen Haustür fegt oder für die Heuchelei ein Präzedenzfall? Sehen Sie die Tagesschau? Lesen Sie die Zeitung? Oder haben Sie eine eigene Meinung? Wollen Sie Leid bekämpfen? Oder kann es sein, dass Sie vielleicht allen nur noch Leid tun? Sind Sie einer von denen mit den Ego-Problemen, die sich dafür schämen, auch mit Demo zu gehen? Ist ein schönes, reiches Leben das, wonach Sie sich sehnen? Dann sind auch Sie ein Teil vom System. Sagen Sie, verurteilen Sie Tierquälerei oder lieben Sie den Fraß von Meckes? Behaupten Sie stur, dass es nicht Ihr Fehler sei oder wissen Sie, warum Ihr Arsch so fett ist? Glauben Sie an Multikulti-Integration oder sympathisieren Sie mit Sarrazin? Sehen Sie den Menschen hinter der Nation oder steckt vielleicht ein kleiner Nazi in ihn? Sagen Sie, sind Sie jeden Tag im Stress oder zu faul, um sich mit Bildung zu belohnen? Sind Türkisch und Arabisch nicht im Angebot der VHS oder reicht der hier nur für die Einkaufsaddition? Glauben Sie an Bescheidenheit oder erlauben Sie das Raum von Ressourcen für Wachstumsrekord? Sind Zahlen der Politiker ein Grund daran zu glauben oder kommt Ihr Wohlstand durch Warenexport? Treffen Sie Entscheidung? Tragen Sie Verantwortung? Oder tragen Sie die neueste Kleidung? Wollen Sie Leid bekämpfen? Oder kann es sein, dass Sie einfach allen nur noch Leid tun? Sind Sie einer von denen mit den Ego-Problemen, die sich dafür schämen, auf eine Demo zu gehen? Ist ein schönes, reiches Leben das, wonach Sie sich sehnen? Dann sind auch Sie ein Teil vom System. Ist da nicht mehr drin? Kein Glaube, keine Vision. Ist da nicht mehr drin? Kein gemeinsames Ziel, keine Mission. Ist da nicht mehr drin? Alles abgestumpft und monoton. Ist da nicht mehr drin? Keine Liebe, kein Frieden, alles reine Illusion. Ist da nichts mehr drin in Ihrer Seele? Kein Traum, keine Vision. Ist da nichts mehr drin in Ihrem Körper? Kein Gefühl, keine Aktion. Ist da nichts mehr drin? Nur Brot und Lohn, ist da nichts mehr in Ihrem Herzen? Außer Spott und Hohn. Sind Sie einer von denen mit den Ego-Problemen, die sich dafür schämen, auf die Demo zu gehen? Ist ein schönes, reiches Leben das, wonach Sie sich sehnen? Dann sind auch Sie ein Teil vom System. System. System-Syphilis. System-Syphilis. Syphilis, klar, oder? Ja, Leute, ich habe sehr viele braune Menschen hier gesehen. Von der Gesichtsfarbe sehr braun. Spart euch das Solarium, geht demonstrieren. Wir haben wunderschönes Wetter heute. Ich hoffe, in Zukunft können wir noch mehr erreichen. Danke. Ich habe eine ganz kurze Ansage. Wir hatten hier einen kleinen Jungen, der hat seine Mutter verloren. Wenn die Mutter das hört, am besten hat sich angefunden. Ich bin begeistert. Vielen Dank. Weiter geht's. Ja, der nächste Song heißt Zirkus der Illusion.